So, jetzt sind wir auch schon mal im ersten Trail. 4K, 30 FPS. Let's go! Oh, ich hoffe, die Farben sehen genauso schön aus, wie sie auch in echt bei mir sind. Ja. Boah. Jetzt der Mauerdrop. Ich hoffe, da ist alles frei. Jawohl. Das war doch mal ein schöner Lauf.